Wo du stehst, ist heiliger Boden. Atme tief ein und aus. Schließ die Augen und lass dich überraschen. Schließ die Augen und lass dich überraschen. Das zarte Lila eines Krokus, das Orange der Ringelblume und das Rot der Amaryllis. Und ganz viele bunte Farben für jeden Seelenzustand einer. So viel zauberhafte Gesellschaft. Einmal kommt einer, der hat ein weites Herz wie sie. Und er hat gerade Zeit. Der bleibt an ihrem Zaun stehen und staunt. Und sein Herz freut sich, so ein üppiger Garten. An diesem Tag zieht er in ihr Herz. Und Gott freut sich leise. Geh achtsam deinen Weg Im Kontakt mit dir selbst Offen für die Welt Im Frieden mit Gott Gott segne dich Amen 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 Untertitelung des ZDF, 2020